Bei Patienten, die Schnarcherschiene oder eine Aufbissschiene, Knirscherschiene für die Nacht tragen müssen, besteht die Möglichkeit, dass man Aligner-Therapie durchführt mit Adesmal oder Jotalign. Und wir fertigen für diese Patienten zusätzlich auf ihre Aligner-Therapie, auf Aligner-Schienen, eine Aufbissschiene für die Nacht oder eine Schnarcherschiene, damit sie ihre Therapie weiter durchführen können und nicht verhindert werden oder andere Erkrankungen wie Herz oder so dadurch Schaden bekommt.